doppeltes Pech für NBA-Superstar John Wall, der fünfmalige All-Star, der wegen einer Operation an der Fersen ohnehin den Rest der Saison verpassen sollte, fehlt den Washington Wizards nun mindestens ein Jahr. Der 28 Jahre alte Point Guard zog sich bei einem Sturz im eigenen Haus einen Riss der Achillessehne zu und muss erneut operiert werden. Ein Termin für den Eingriff steht noch nicht fest. Bis zu seinem Ausfall kam der verletzungsanfällige Wall in 32 Spielen auf einen Schnitt von 20,7 Punkten. Die Franchise aus der Hauptstadt, die in den vergangenen 5 Jahren 4-mal in die Playoffs eingezogen war, hat in bisher 53 Spielen der regulären Saison erst 22 Siege gefeiert. Als 10. der Eastern Conference wären die Wizards derzeit nicht für die K.O.-Runde qualifiziert.